Jetzt kommt das Lied aus der Fleischer-Lübung, die Wurst. Es war einmal eine lange Wurst, die war scharf und machte Durst. Da kam zum Fleischer-Laden ein Mann, der schaffte diese Wurst sich an. Zu Hause biss er gierig rein und kaute die arme Wurst ganz klein. So viele Stücke lagen nun in das Mannes-Magen. Da rief die Wurst ganz laut, im Darm schon halb verdaut. Ach, könnte ich auf Erden ne Wurst noch einmal werden? Das war ihr letzter Wille, dann schoss sie durch die Brille. Vielen Dank! Vielen Dank.